Das Leben kommt, das Leben geht, und wenn es nicht mehr weiter geht. Der Mensch zu manchem Krieg vermag, mit Waffen ist er hundertmal so stark. Das Kind dafür nichts kann, nun tot im Arm der Mutter lag. Frieden lösen mit Worten, ohne Waffengewalt, an unparteiischen Orten. Das Leid des Krieges verhindern, um die Totenzahl Unschuldige zu mindern. Wozu noch Kriege? Wen wollt ihr eigentlich besiegen? Geht es hier um ein Stück Land, um die Ressourcen oder um Religionen? Dies ist kein Grund, andere zu töten. Denkt mal drüber nach. Kann man sich nicht anders messen, um zu sprechen über seine Interessen? Oder habt ihr eure Menschlichkeit vergessen? Das Leben ist ein hohes Gut, oder es schmilzt dahin, in heißer Glut. Also seid schlau, nicht dumm. Kriege zu machen ist leicht, ihn zu Ende bringen. Ganz schön schwer, darum muss endlich auf dieser Welt der Frieden her. Ich brauche das all in der Fall. Also sind das Schlauble. Ich werd das Schlauble. ENDE